Mit unserem Ärzteschiff wollen wir den Amazonasbewohnern Gesundheitsversorgung bringen. Hier kommt alles über das Wasser, also auch die Ärzte. Unser Schiff Abaré ist so wichtig für die Menschen. Alle 45 Tage kommen wir vorbei. Wenn wir das nicht hätten, wären Menschen ohne Gesundheitsversorgung, die 20 Stunden von der nächsten Stadt entfernt leben. Ich heiße José Costa. Seit 2 Jahren leite ich die Expeditionen des Ärzteschiffs. Ich bin das Bindeglied zwischen den Ärzten und den Flussbewohnern. Bootsfahrten ins nächste Krankenhaus wären für die meisten der armen Flussbewohner zu teuer. Dank unseres Schiffes Abaré haben sie vor Ort eine kostenlose Gesundheitsversorgung. Dieses Schiff wurde von einer NGO aus Holland gebaut. Sie hatten vor 15 Jahren die Idee, den Menschen im Amazonas zu helfen. An Bord haben wir alle wichtigen Bereiche. Eine Hausarzt- und eine Zahnarztpraxis, 3 Krankenhausbetten, ein Labor und eine Apotheke. Unser Schiff Abaré war das erste dieser Art und dient als Modell für viele weitere Boote im Amazonas. Vor vielen Jahren hatte ich etwas Schweres gehoben. Seitdem tut mir das Rückgrat weh. Das verfolgt mich nun schon einige Zeit. Ich kann noch nicht mal mehr Holz hacken. Als Hausarzt berate ich zum Beispiel auch Diabetiker bei ihrer Ernährung und empfehle ihnen körperliche Ertüchtigung. Wichtig ist auch, dass sie nicht rauchen und möglichst wenig Alkohol trinken. In der Apotheke kriege ich meine Medizin. Das Mittel für meine Augen ist leider nicht vorrätig. Vielleicht beim nächsten Mal. Wir führen alle grundlegenden Behandlungen durch. Die Impfung der Kleinkinder und jetzt auch die Corona-Impfungen. Dabei kommen die Ältesten zuerst dran. Was wir gerne in Zukunft auch anbieten möchten, sind Behandlungen durch Spezialisten, wie Augenärzte. Das schaffen wir hoffentlich noch in diesem Jahr, weil es oft nachgefragt wird. Es gab Corona-Fälle unter den Flussbewohnern. Aber wir konnten die Zahl zum Glück gering halten, weil wir Vorsorgemaßnahmen getroffen hatten. Wir rufen auf zum Maskentragen, Hände desinfizieren und zu Hause bleiben. Das war eine Herausforderung. Não, isso é uma coisinha. Eu já estou até. Eles já me cansaram de entrevistar. Pode sentar. Não tem nem o sentido da conversa. O que... 2 horas daqui para Santarém. Já, tá.
Wir halten uns an das Masketragen. Natürlich hatten wir Angst. Zum Glück musste aus unserem Dorf niemand in die Notaufnahme, drüben auf der anderen Seite des Flusses. Jeder, der sich angesteckt hat, ging in seiner eigenen Hütte in Quarantäne. Wir impfen mit dem Schiff nach dem gleichen Impfkalender wie die Krankenhäuser in Brasiliens Städten. Seit Pandemiebeginn hatten wir in einigen davon Menschen, die keine Masken tragen wollten, vor allem jüngere Indigene. Es widersprach ihrer Kultur. Das mussten wir respektieren. Além de ter as conversas que a máscara não prevenia, tinha também o lado cultural de não usar. Vor allem bei den Impfungen haben wir viele Fake News wahrgenommen, die in den Gemeinden zirkulieren. Dass die Impfungen angeblich nicht wirksam seien und Nebenwirkungen hätten. Einige Flussbewohner haben dann schriftlich erklärt, keine Impfung erhalten zu wollen. Na parte ribeirinha a gente tem essa dificuldade e respeito a não vacinação através de uma declaração que o ribeirinho assina. Unser Boot Abaré fährt immer 10 Tage lang über die Amazonasflüsse. So wurde es von den Behörden festgelegt. Dieses Mal fahren wir 44 Orte am Tapajós-Fluss an, darunter 22 indigene Dörfer. Wir bringen auch ihnen die grundlegende Gesundheitsversorgung. Comunidades indígenas e não indígenas, onde 22 são indígenas, ou entre essas 22 também tem comunidade mista, que tem povo indígena e não indígena. Wenn wir in einen Ort kommen, gehe ich zuerst zu den örtlichen Anführern, um herauszufinden, welche soziale Hilfe die Gemeinde benötigt. Unser Schiff ist ja nicht nur für die Gesundheitsversorgung da. Wenn wir Probleme in der Gemeinschaft bemerken, stehen wir auch mit Rat und Tat zur Seite. Wir sind der Brückenkopf für die Gemeinden und kümmern uns auch um soziale Belange. In diesem Dorf war unsere soziale Sprechstunde wichtig. Wir hören hier von Fällen von Gewalt gegen Kinder und Frauen. Manche Väter hier erziehen ihre Kinder offenbar mit Prügel. Auch Frauen berichten uns über Schläge in der Ehe. Casamento do casal, onde a mulher está sendo espancada, a gente encontrou já casos assim. In dieser Gegend ist auch die Aufforstung ein wichtiges Thema. Viele Menschen kämpfen gegen die ansteigende Urwaldzerstörung an. Und deshalb helfen auch wir bei der Aufforstung mit. Die Flussdörfer haben neben den gesundheitlichen noch viele weitere Probleme. Wir haben ein Netzwerk mit NGOs ins Leben gerufen und eine Solarenergieanlage aufgebaut. Das verbessert die Lebensqualität in dieser Gegend. In letzter Zeit wird immer mehr abgeholzt. Denn viele Brasilianer haben vergessen, welchen Wert ein Baum darstellt. Mit diesem Aufforstungsprojekt schaffen wir ein neues Bewusstsein. Das ist nötig, weil Goldgräber unsere Flüsse mit ihrem Quecksilber vergiften.
Die haben keinen Schimmer von den gesundheitlichen Folgen. Wir kämpfen dagegen, damit wir in dieser Gegend eine Zukunft haben. Leider hat die Regierung für die Instandhaltung unseres Schiffes Abaré die Gelder gekürzt. Die Universität von Pará muss deshalb um Drittmittel werben, damit wir diese Fahrten weiter ermöglichen können. Eigentlich ist das Instandhalten gar nicht teuer. Das Boot ist ja modern. Und dennoch fehlt uns dafür Geld. É barco tecnologicamente bem avançado e a gente precisa de recursos financeiros para manutenção. Der Arzt kommt immer vorbei und schaut auf meine amputierten Beine. Das verbessert meine schwierige Lage. Denn ich lebe ja nicht in der Stadt.